Die Keychron V1 Max-Tastatur bietet ein kompaktes 70-5% Layout, das sowohl für kabellose als auch für kabelgebundene Nutzung optimiert ist. Mit der Möglichkeit, über zwei Kompatibilitätsoptionen 2,4 GHz und Bluetooth 5.1 verbunden zu werden, ermöglicht sie nahtloses Multitasking. Das Dichtungsbefestigungsdesign reduziert Vibrationen und sorgt für ein leiseres und angenehmeres Tipperlebnis. Dank der Unterstützung von QMK und VIA kann jede Taste individuell programmiert und angepasst werden, was unbegrenzte Anpassungsmöglichkeiten eröffnet. Die Hot-Swappable-Technologie erlaubt es, die Schalter ohne Löten zu wechseln, was die Anpassung der Tastatur an persönliche Vorlieben erleichtert. Die Hintergrundbeleuchtung mit nach Süden gerichteten RGB-LEDs bietet nicht nur eine ansprechende Optik, sondern auch eine praktische Nutzung bei schlechten Lichtverhältnissen.